Schöne Grüße an Julian, der mir das hier geschickt hat. Unglaublich, der junge Kacke, Alter. Alter, Okay, ich glaube, das war's jetzt. Und wir machen eine Reaktion auf eine Versuchung, nicht zu lachen. Ich will am Sterben. Davon, Sehr dass du komplett motiviert, kaputt weil bist. ich habe gerade die andere Aufnahme leider gelöscht, verdammte Scheiße. So, haben mich wieder beruhigt. Wir können loslegen. Ich glaube, das muss ich mal wegmachen, weil ich habe keinen Bock auf Copyright Strike. Cool. Aua. Könnte sowas von ich sein, obwohl ich ihn. Ja, ist es halt lustig. Okay. Dann ist es halt lustig. Gut, der Stuhl hat auch Gefühle. Warum fährt so ein Kind das denn? Muss ich dazu überhaupt noch was sagen? Muss ich dazu überhaupt noch was sagen? No, leg den Bildschirm ab. Jo. Kollege? Schnürschuh, geht's dir gut? Ja. Hat die gefurzt? Das könnte auch so ich sein. Ähm. Okay. Überhaupt nicht schräg, dass man auf eine Skateboard-Achterbahn überhaupt das fährt. Der gönnt sich sein Getränk da. Der gönnt sich gerade sein Leben. Ist das Wodka? Ja, den kenne ich schon. Aua. So tief? Ist das Russland oder was? Hm. Einmal kurz noch einen kleinen Augenblick für ihn hier, bevor ich weitermache. So. Hallo? Ah, jetzt. Hm. Ich würde einfach meinen Mund da reinstecken, die Sahne zu essen. Lecker Sahne. Gut. Oh. Nicht schlecht. Guter Wurf. Guter Wurf. Ja. Fällt mir. Bam. My friend. Hatten wir es nicht letzte Folge schon? Na, ich bekomme aber gleich erst. Gut, ich glaube, das war's mit dem Video. Tschüss. Nee, bevor das Video endet. Abonnieren. Video liken. Was anderes machen. Sonst kommt der Julian und verprügelt euch mit dem Schuh. Tschüss.